Der Auto ist wieder nicht angesprungen. Sitze gleich da her. Weißt du, der Auto ist gut. Das Auto. Ja, das können wir schon. Hey du, Schmidt. Hast du das Auto gekriegt? Geh auf. Was? Du musst aufs Gericht? Na. Auto. Das Auto muss aufs Gericht, ja? Ja hörst denn du schlecht. Jetzt bin ich richtig, dass du mit deinem Instrument da bist. Jetzt sind wir wenigstens nicht nur auf die Mundharmonika und auf unsere schöne Stimmen angewiesen. Geh rutschen so ein wenig auf die Seite. Magst du ein Bier? Ja, das hätt ich gern. Ja, dunkel soll ich auch nicht. Wenn du was da bist, brauchen wir unserem Bärbacher seine blöden Witze nicht mehr anhören. Jetzt gehen wir gleich mit der Musi anfangen. Genau. Das ist ein wache Kontakt, das kenn ich schon. Geht's. Na, was hab ich gesagt? Na, wie du das machst, das ist direkt perfekt. Au! Zinesen noch mal. Ja also, dann singen wir was. Ja. Was singen wir denn? Singen wir die schönen Lüden vom Schnucki. Oh. Du mit deinem Schnucki. Ach, kein Weiner. Ja, das kenn ich schon. So, gib uns ein Ton. Seid ich das zu hoch? Bis dann schon. Schnucki, ach Schnucki, fahr mal nach dem Glucki. In der Baureutschette, in der Spur, in der Indianer-Bend. Dann nimmst die Pampas, auf ein Glasl Schampas. Und heute, ach, die geht der Zug, ich hab die Sprache genug. das ist jetzt los. Was ist denn jetzt los? Ja, geh, Herr Sommer. Was ist jetzt? Spuh' halt noch mal gut. Was ist jetzt? Mach' weiter oder nicht? Jetzt geh' mal los. Schnucki, Schnucki! Ammer noch geschnucki. In der Baroldschwetter Hemde der Späul in der Indianabend, Man nimmt die Panze abverklagt. Also die Indianer braucht zwar nicht mit jodeln. An dem Gesamtsverein kannst du es ja schellen. Ja, wir müssen ein bissel besser beieinander bleiben. Ja! Hey, hey! Nicht so. Ich mein' musikalisch. Musikalisch ist schon recht. Also nochmal. Drei, vier. Schnucki, ach schnucki, fahren wir nach Kentucky. In der Bar ein Schetter, in der Späule in die Arabe. Ho, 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 ho. Auf ein kleines... Ja gut, was ist jetzt? Das kommt aus der Richtung. Der! Ich, ich bin ja ganz ein musikalischer Mensch. Aber Pötzschön singt's mal allein. Du, das ist bestimmt kein Kartoffelmuggel. Der Kobold. Wer hat das? Kobold. Nein, jetzt singt's mal, ne? Ja, genau. Zwei, drei. Schnucki, ach schnucki, fahren wir nach Kentucky. In der Bar ein Schetter, in der Späule in die Arabe. Der Herr, der singt so falsch. Geh, spiel mir doch nicht an. Ich hör's doch. Geh doch nicht mit mir. Habt ihr im Chor gesungen? Ja, meine Fischerchöre. Die sind so viele, da hat man die nicht rausgehört. Ja, ja, ja. Also, wenn's das nicht kennst, dann spielen wir halt was anderes. Ja, genau. Kennt ihr? Freut euch des Lebens. Genau. Ach, das kenne ich. Es gibt kein Bier auf der Weisbendu. Freut euch des Lebens. Ja, das kenne ich. Ja, aber was hilft's denn da nicht? Freut euch des Lebens. Großmutter hat's mit der Senze rasiert. Alles ergebens, gar nicht eingespürt. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha! Schlucki, ach Schlucki. Wollen wir noch ein Schlucki. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Vielen Dank.